Ein bisschen verzögert ab meinen Pott. Was mich echt übelst abbräst. War kaputt, ne? Ja. Lass dich überraschen. Sehr schlecht. Wow, mein Parser kann die 10k nicht mal anzeigen. Meine 10k auch nicht. Die Lauf. Ja. Die Lauf. Ja. Oh, fangen wir los Danke, Marco Ich habe Panic gepanickt, sorry Heiler Tentakel Wir gucken gleich In meinen Stein 6% Man, da müsst ihr sagen Nochmal D Toll, ich bin nach oben Ich auch Ich glaube, ich bin nach oben Kann er bitte in die Mitte Ich glaube, wir werden nochmal runtergezogen Oh mein Gott, das wird wehtun Alle, glaube ich Ja Was, was Ich bin runtergeforst worden, deswegen Okay, geht mal bitte in die Mitte wieder Geht mal bitte wieder in die Mitte, wenn es geht Der war schneller als der Tank Äh, okay Oh Gott Nein, Marco, drehen bitte Okay, passt Ist gut Marco, ein bisschen weiter nach oben Geh Danke Kein Ding Minus 100 G Fuck Ja Geht mal auseinander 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 Ja, ist doch egal, wenn die getroffen wird Ja, aber nicht von beiden Weckwarten Du wirst nicht weggucken Püschern Mitte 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 6% Port bald ab Heiler und Tankstor Nicht bewegen Püschern Püschern Äh, doch nicht Aber gleich hoch Wahrscheinlich Püschern Kommen gleich die D-Tentakel Danke fürs Ansagen Hör küm Eier Gott Möge Söder Es geht Dämi Eier Söder Was allora Böge Nöge Kieler nach oben, bitte hinterm Boss decken. A. A. Mitte. Die D ist gleich nach oben, oder? Ja. Warte, ich bin stein. Ich stand nicht drin. Auf eure Ecken. Mach. Oh, ich hab nichts gesehen. Pass eh. Passt auf Sony auf. 6%. Manas dann kommt. Perfektes Timing. Perfekt ist tot. kieler tentakel hau drauf ja natürlich sehr schön ja so halbwegs also ich bin zufrieden scheiße ich habe erst diese ninja dinge bekommen vor kurzem also nicht die da oder nicht auch dragoon habe ich schon da so ist free oder ich muss den pullover ausziehen scheiße ich habe vergessen die aufnahme vorhin zu speichern ja auf jeden fall wie lange war der encounter sieben minuten 16 wenigstens kann ich das speichern